Herzlich willkommen zu diesem Video. In diesem Video möchte ich euch zeigen, wie ihr kostengünstig euren Kamin anzündet, ohne Grillanzünder zu benutzen oder teure Anzünder zu kaufen. Dies ist nämlich ganz einfach. Wir fangen erstmal an mit den Grundkenntnissen. Wenn ihr einen Kamin zum ersten Mal befeuert und einbrennen müsst, dann packt ihn nicht voll mit Holz bis oben hin, sondern erstmal nur leicht kleine Stücke zum Anzünden, zum Anlaufen. Ihr startet euer Auto ja auch nicht im 5. Gang. Ihr müsst erstmal langsam anfangen, bis ihr euch hocharbeiten könnt. Der Nachteil, was passieren kann: euer Kamin kann kaputt gehen. Es gibt Spezialfälle, wo der Kamin so schnell hochgeheizt wurde, wo sogar die hintere Platte vom Kamin einfach weggesprengt wurde, weil es einfach zu heiß auf Anhieb war. Ihr müsst langsam euren Kamin hochheizen, auch zu jeder Heizperiode immer neu einbrennen. Am Anfang, wenn ihr einen Kamin einbrennt, riecht er erstmal etwas. Und ihr müsst ihn 1, 2, vielleicht maximal 3 Mal einbrennen, bis dieser Geruch dann erstmal verschwindet. Ich empfehle euch erstmal ganz wenig Holz reinzulegen und dann nachhinein langsam hoch zu staffeln, euer Holz. Wenn ihr anfangt, nehmt ein Brennholz, legt es hinein, und von mir aus noch ein zweites, aber packt ihn auf keinen Fall bis oben hin. Viele denken immer, okay, ich habe wenig Arbeit, ich packe ihn jetzt schön voll und dann brennt das Ding. Nein, erstmal ist das Problem, wenn er vollgepackt ist, kann er auch schlecht Luft ziehen. Wobei ihr beachten müsst, dass ihr der Primärregler und der Sekundärregler sind beim Anfeuern immer komplett offen. Wenn ihr den Riegel in diesem Fall hier komplett nach vorne schiebt bei dem Justus Faro Plus, beide Riegel nach vorne, heißt es, die Umlüftung ist komplett offen und er zieht. Wenn er dann brennt, werde ich immer den Primär komplett schließen und lasse den Sekundär immer komplett offen. Damit habe ich persönlich die besten Erfahrungen gemacht, dass die Scheibenspülung noch funktioniert, dass die Scheibe nicht verrußt. Aber genug dazu, wir befeuern ihn jetzt erstmal und ich wollte euch ja zeigen, wie ihr kostengünstig ihn anzündet. Zum Anfeuern nehmen wir Fichtenholz oder Tanne, ganz einfaches Holz, oder ihr nehmt Buchenstückchen. Wenn ihr euer Holz geschlagen habt, dann ist es ja so, dass ihr auch kleine Brennholzstückchen übrig habt. Die legen die hinein und nehmen diese mit zum Anzünden. Die brennen am Anfang sehr gut und glühen auch lange nach. Wenn ihr alte Kohle habt, euer Kamin war schon mal an, macht ihn bloß nicht komplett sauber. Alte Kohle mit drin lassen, alte Asche mit drin lassen, das hilft ungemein, um den Kamin leichter hochzubrennen. Es ist einfach, wenn der Kamin zu sauber ist, es ist viel schwieriger, als wenn ihr ein paar Aschestückchen mit reinschmeißt oder einfach die Asche mit drin lasst. Viele denken immer, ich muss ihn komplett reinigen, komplett sauber machen. Lasst einfach ein bisschen Asche immer drin und ihr werdet merken, dass es wesentlich einfacher ist, den Kamin anzuzünden. Ihr werdet dann auch merken, dass es viel schneller geht. Wir legen also jetzt hier unser Buchenholz hinein. Einmal würde dies schon komplett ausreichen für einen Kamin zum Aufheizen. Ich brauche nicht unbedingt teuren Kaminanzünder. Und hier ist mein Geheimtipp. Hebt einfach diese Klorolle immer auf. Eine Klorolle, ich will auch gar nicht wissen, mit was sie immer getränkt ist, aber mit irgendwas sind diese Pappteile getränkt.
und sie funktionieren perfekt zum Kamin anzünden. Sie brennen längere Zeit und sie brennen stark, sind leicht anzuzünden und jeder hat sie kostenlos zu Hause. In diesem Fall benutze ich jetzt mal 2 Stück, um es schneller anzuzünden. Im Normalfall reicht eine von diesen Rollen, die packe ich mit rein und schon brennt alles wunderbar. Ich packe also diese 2 Klorollen mit rein, die jeder von euch kostenlos zu Hause hat, täglich vermute ich mal. Packe etwas Holz oben drauf. Und wenn ich jetzt noch Asche habe vom alten Kamin, dann kann ich diesen natürlich auch mit oben drauf packen, dass ihr genügend Anzündmöglichkeiten habt. Wir packen hier noch ein Holzstückchen oben drauf und dann reicht es erstmal, um den Kamin anlaufen zu lassen. Weil wir wollen hier nicht gleich die neuen Platten, die wir bekommen haben und ausgetauscht haben. Das Video verlinke ich euch, wie ich diese Platten ausgetauscht habe, verlinke ich euch das Video unten in der Videobeschreibung und schaut euch gerne mal die anderen Videos von mir an, wie ich das gemacht habe. Und ein Daumen nach oben freut mich immer, ein Abo ist immer sehr nett, das ist kostenlos, das spornt mich dann an, neue Videos zu drehen für euch. Und lasst ruhig mal Kommentare unten in den Videos. Ich lese sie und beantworte auch jede Frage sehr gern. Und das war auch schon der Haupttrick. Ihr nehmt einfach eure Klorollen mit zum Anzünden und ihr werdet merken, ihr braucht keinen Kaminanzünder mehr und könnt euch etwas Geld sparen. Nehmen ein Holzstück, zünden diese an. Primär und sekundäre sind offen. Und das war's auch schon. Schon kann euer Kamin loslegen, günstig anfeuern. Wenn ihr andere Alternativen dazu wisst, schreibt es gerne mal rein. Nehmt aber keinen Kunststoff und nehmt kein Papier. Pappe zum Anzünden ist vollkommen in Ordnung, aber bitte kein Papier benutzen. Das Papier verstopft mehr so die Poren und das Ganze kann nicht richtig brennen. Also Pappe ist in Ordnung zum Anzünden, Papier bitte nicht. Das funktioniert dann leider nicht so. Ich werde jetzt mal für den Vorführeffekt, dass es etwas schneller geht, mal noch eins anzünden. Einfach unten anzünden, die Hitze nach oben steigen lassen und schon geht's los. Ich danke euch fürs Zuschauen und wir sehen uns dann im nächsten Video. Wer Lust hat, kann sich das Ganze jetzt noch ein bisschen anschauen. Bis dahin und tschüss.